Das Oberallgäu an einem der ersten wirklich schönen Frühlingstage. Golden blüht der Löwenzahn und die erste, die mir am Rand von Gunzesried begegnet, ist eine fleißige Gärtnerin. Servus! Du bist fleißig. Ja, ein bisschen. Ein bisschen. Darf ich dich mal was fragen? Ja, Super. Servus, ich bin die Traudi. Servus, ich bin Christel. Du, das ist ja ein Traum, wie ihr wohnt. Das ist ja unglaublich. Ja, ist echt schön. Ha? Doch. Was sind das für Berg? Also dahinter ist Riedberger Horn. Sieht man da. Bist du da aufgewachsen? Nein, ich bin eigentlich über den Sattel nur aufgewachsen in Oberstaufen. Das seid dir bestimmt auch was. Aha. Da bin ich aufgewachsen und jetzt hat es mich der Liebe wegen daher verschlagen. Genau. Schön. Doch. Gut, aber da kann man es aushalten. Du, das ist ja... Magst du in die Wiesen reingehen, oder? Ja, da. Die Erde spüren. Genau. Du, sag einmal, da zum Leben, das ist ja ein Traum. Da kriegt man ja von Corona gar nichts mit, oder? Nein, fast nicht. Also das ist echt mit der Landschaft und wir können Sport machen und Nüssgang und Ja. das ist eigentlich alles, was mir braucht. Aha. Was arbeitest du? Ich arbeite am Sportgeschäft. Ah, okay. Genau, und im Sommer bin ich mit meiner Mama auf der Alp. Tatsächlich? Wirklich? Und Ja. wie lang? Von Juni bis, also wenn man alles mitzählt, bis Mitte Oktober. Ja, und wenn du Oma auf der Alm bist, singst du dann auch oder musizierst du? Ja, ich komme aus einer ganz musikalischen Familie und da hat man schon von klein auf musiziert. Ich habe Hackbrett gelernt und jetzt habe ich mich dem Jodelgesang gewidmet, seit 17 Jahren sowas. Aha. Bin ich genau in Jodlergruppen, also in 2 Jodlergruppen an einem Duett. Und da bin ich fest unterwegs, wenn nicht Corona ist. Sind aber jetzt nicht da, kannst du jetzt allein was jodeln? Hallo, Ja, eigentlich dass du mir was vorsingst? Okay. Ja, probiere ich mal. Ich kann es ja mal probieren. Ja. Vielleicht kommt der was raus. Jetzt gleich. So. Jetzt gleich Okay. spontan. Ja, ja, la, Mei, schön. Berührend. Danke. Hast du Gesangsausbildung gehabt? Nein, noch gar nicht. Naturstimme. Ja, genau. Also meine Mama hat mir das in die Wiege gelegt. Wir haben als Kind gesungen und ich habe noch nie eine Gesangsstunde gehabt. Nein, Du hast noch nie eine Gesangsstunde gehabt? nein. Enorm. Hört man vielleicht auch, es ist nicht ganz perfekt, aber vielleicht macht es gerade uns. Oder von der Technik her könnte man bestimmt noch viel verbessern. Du, weißt du, was ich da sage? Es geht nicht um die Technik, sondern es geht ums Gefühl. Ja. Und das kommt um. Also wirklich großes Kompliment. Ganz schön. Danke. Danke. Das ist nett. Du, und jetzt ist mir noch eine Idee gekommen. Was ist, wenn du jetzt deine Männer anrufst oder dass ein Teil kommt? Ich darf mir jetzt in Gunzesried umschauen und ich komme am Schluss wieder und ihr singt alle miteinander. Oder wenn es halt jetzt erwischt. Probieren wir. Ich rufe mal, machen wir einen Rundruf und fragen mal, was die Männer heute so sind. Meinst du, dass was Vielleicht- zusammengeht? Vielleicht kriegen wir ein paar zusammen. Also ich weiß nicht, wie viele, wer da den Will hat oder wer da spontan auch Lust drauf hat. Aha. Aber ja, Lust haben sie auf jeden Fall drauf, weil man ja schon lange nichts mehr gesungen hat. Also ich bin gespannt. Christel, du schaffst es. Du Okay, kriegst die ich zusammen, deine Männer. Spannende Geschichte. War echt schön, wenn die Christel Kimpfler ihre Mitjoler zusammenbringen hat. Ich gehe jetzt erst einmal ein paar Höfe weiter. Servus. Servus. Darf ich dich mal was fragen? Ja, Grüß dich. grüß dich. Na, Magst du ein bisschen rauskommen, weil dann bist du ein bisschen im Licht. Was tust denn du gerade? die Stahlwäsche. Also einen Stall waschen? Ja, genau. Wir sind vorher mit der Kirchenberg. Ehrlich, habt ihr die Kirchen aufgebracht? Genau. Sind alle Sind alle oben. Mei, wie geht's einem da? Ich meine, das ist ja Verabschiedung quasi, oder? Na, die sind ja auf Dreigenalb. Was die sind? Die sind ja auf Dreigenalb. Ach so. Genau. Und wie viel Kier habt ihr aufgebracht? Ja, bloß 10. 10 und dann Moll. Das heißt, du bist heute ein paar Mal schon hin und her gefahren und hast deine Kier aufgefahren auf Ja, den Berg? 5, 6 Mal, ja, ja. Aha. Genau. Und jetzt kommt die Drecksarbeit. Jetzt musst du den Stall putzen. Genau. Soll ich dir helfen?
So, das soll ja einen Schmutz bringen. Ach, da unten sind die Hähner. Der Corbinian Tannheimer hat nichts dagegen, dass ihn von der Arbeit abhält. Und ganz ohne Viecher ist der Weibelhof, der seiner Freundin Agnes gehört, auch ohne die Kier nicht. Die Hähner, die jede Menge Auslauf haben, sind dem Corbinian seine große Leidenschaft. Ich meine, es ist schon schönes Wetter, aber die Hähne, die steigt. Kennst du die vom Namen her? Nein. Das ist die Lotte, oder? Bei so vielen heutzutage die meiste Lotte. Die Lotte. Mei, und so viel Ohr habt ihr. Ja, ja. Die Lotte zählt ganz genau mit, wie viel Eier der Corbinian sich da nimmt. Als Oberhenne entgeht ihr nix. Genau. Gibt es Frühstückseier für Sonntagmorgen? Ja, die sind jetzt 50 Hühner. Die schaffen schon 45 Eier am Tag. Es geht jetzt gerade so richtig los. Frischer geht's nicht, die sind noch nestwarm, die Eier. Ach, da ist der Gockel. Ja, das ist ein Oldtimer. Der kriegt das Gnadenbrot. Den hat man schon zweimal für tot erklärt, aber er schafft es immer wieder. Ehrlich. Ja. Wie alt ist der? Ja, der müsste so 7, 8 Jahre alt schon sein. Also, mich wundert es immer, wie er so aushält mit so viel Weiber. Ja. Pass auf, da fällt mir was ein. Bin ich nicht ein schöner Ho, Kikerikiki. Schaut's nur, was das Kickerl ko, Kikerikiki. Kickerl, Guckerl, droben auf dem Mist, juhe. Kickerl, Guckerl, droben auf dem Mist. Schade, dass er nicht grad hat. Und der Schönere ist er auch nicht mehr, der alte Herr. Aber bei seinen Hennen auf dem Weibelhof ist er immer noch der Hahn im Korb. Ich schaue jetzt ein bisschen weiter. Einen guten Almsommer für die Kier. Also, danke. Und euch auch alles Gute. Dankeschön. Danke dir. Also, Gell? macht's gut. Gut. Danke. Vierte Nacht. Vierte. Gunzesried habe ich mir ausgesucht, weil da auch der Musiker Hans-Jörg Gehring wohnt, der hier eine ganz besondere Musikschule betreibt. Und da gibt's jetzt einen Spontanbesuch. Überraschung. Absolut. Absolut. Grüßner. Ja, servus. Wo ziehen wir die jetzt her? Bist du Werkstatt raus? Ja, aus der Werkstatt raus. Ich wollte mal schauen, was du jetzt tust. Ich habe mir gedacht, jetzt ratschen wir mal kurz über den Zaun, wie es dir so geht. Ja, mei. Geht schon, passt schon. Mit der Bassette oder mit der Bassschule? Das läuft. Ist halt Online-Unterricht. Ja. Das geht eigentlich ganz gut. Aber ich meine, Bassschule, Musikschule mit Kontrabass, das ist ja einzigartig. Relativ, ja. Schon, Also, oder? es gibt in Berlin noch ein Kontrabasszentrum. Aha. Und was darfst du jetzt sagen, Kontrabass und Geige? Dass wir miteinander was spielen? Ja, unbedingt. Also, Unbedingt. warum nicht, oder? Unbedingt. Und schon bin ich beim Hans-Jörg im Garten drin, wo ich gleich was ganz Entzückendes entdeckt habe. Oh mei, schau dir das Unigassen. Ja. Mei, da ist ja noch ganz ein kleines dabei. Ja, das sind 6 kleine. Ja, guidig. 6 kleine. Ja, grüß euch. Die Ziegen freuen sich bestimmt schon auf unser gemeinsames Konzert. Wie viele Schüler hast du jetzt mit dem Kontrabass? 28. 28. Das ist ja gigantisch, oder? Das ist super. Aber es darf halt auch noch mehr werden. Also so ist es nicht. Sag mal, wie siehst du die Zukunft? Wie geht's weiter? Zwischen himmelhoch jauchzend und zu Tode betrübt. Ja. Das ist wirklich mal, denke ich, ja super, jetzt geht's wieder. Dann hat die Zahl auch wieder nötig und denkst du, gerade wieder nichts mehr. Ja. Aber jetzt gerade aktuell die politische Situation, dass man die Kultur einfach zuschließt. Die Sportler dürfen aber, man kennt ja die Kultur auch verlangen, bloß halt kein Publikumsverkehr. Wäre ja alles möglich. Ja. Also da, und das ist schon, wir sind einfach keine Wertigkeit. Und da muss man einfach in Zukunft ein bisschen mehr Wert drauf legen, dass man sich nicht unter Wert verkauft. Kleine Geige mit großer Geige, eine ungewöhnliche Besetzung. Und nur dazu ein Publikum, das sich vor Lebensfreude fast überschluckt. Schöner geht's nicht.
was so ein Spontanbesuch in Corona-Zeiten alles möglich macht. Schade, dass er schon vorbei ist, unser Ziegentanz. Also das war jetzt auf jeden Fall schön, dass wir miteinander Ja, und du bist es auf jeden Fall wert. Danke dir. Und für mich war es echt eine Ehre und es hat wirklich frei gemacht. Ja, mir auch. Ja. Doch, schick wäre. Ja, und ich wünsche dir alles Gute für deine Schüler Danke, ja. und für die weitere Zukunft. Ja. Musikalisch und Gesundheit. Ja, danke, ebenfalls. Wiederkommen. Ja, tu ich. Musizieren macht hungrig und deswegen hat mir der Hans-Jörg noch einen Tipp gegeben. Einen noch Geheimtipp. In einem der schönen alten Schindelhäuser von Gunzesried gibt es ein Café, in dem Kuchen zum Mitnehmen angeboten wird. Das kann ich mir natürlich nicht entgehen lassen. Hi, servus. Hi. Jetzt bist du gestört worden, gell? Nee, passt schon. Passt schon. Du, ich habe gerade erfahren, dass ihr wahnsinnig viel Kuchen habt und ihr macht alles to go. Genau. Gell? Hoffentlich wird es bald anders, die Zeit. Ja, das hoffen wir auch. Und wenn ich da reinschaue ins Fenster, also das ist so, ich sage jetzt einmal, schlicht, aber liebevoll hergerichtet. Da fühlt man sich, glaube ich, sehr wohl, wenn man da rein sitzen darf. Mal wieder. Ja, danke. Gell? Wir dachten, wir kombinieren so ein bisschen das Alte mit dem Modernen. Ja. Genau. Und was ist das für ein Haus? Das gehört meinen Eltern. Und hier haben eben vorher meine Großeltern drin gewohnt. Und dann war die Wohnung frei. Dann haben wir überlegt, was kann man daraus machen. Und dann sind wir eigentlich so eher wegen Corona spontan auf den Café gekommen. Ich weiß auch nicht. Ach, Corona war der Auslöser? Ja, tatsächlich schon, weil ich habe eigentlich Sport studiert. Und in dem Bereich hätte ich dann nichts bekommen. Oder nicht das, was ich machen wollen hätte. Da haben wir gedacht, machen wir einen Café auf. Fehlt sowieso im Dorf. Mensch, super. Ja, total. Danke. Und das sind deine Kuchen. Alles selber gemacht? Ja. Die Kuchen macht die Theresa Beck mit ihrer Mama Susi. Und mir läuft das Wasser im Mund zusammen, wenn ich sie bloß anschaue. Die verführerischen Kalorienbomben. Und dann Sport. Genau. Zuerst essen und dann Sport. Und dann radeln oder laufen. Ja, genau. Danke dir. Lass es dir schmecken. Alles Gute für euer Geschäft und für euer Dankeschön. Kaffee, gell? Danke. Servus. Ciao. Bei den Einheimischen hat es anscheinend schon rumgesprochen, wie gut die Kuchen schmecken. Aber für mich wird's jetzt spannend, weil ich bin sowas von neugierig, wie viele von den Ostrachtaler Jolern die Christel Kimpfler wirklich zusammendrummelt hat. Das ist jetzt ein privates Sonderkonzert. Gell, wenn die Christel ruft, dann seid ihr da, oder? Meistens. Also ich freue mich jetzt, was für ein Jodler singt. Seid ihr euch schon einig? Der Zwiesler, ein Naturjoler. Seit einem Jahr haben sie nicht mehr miteinander gesungen, die Ostrachtaler Jola. Und das Zuhören tut richtig gut. Besser wie mit so einem harmonisch feinen Jola kann man die wunderschöne Landschaft des Oberallgäus nicht besingen.